Heute stelle ich euch eine Liebesballade vor, die 1957 von dem Italiener Sandro Taccani komponiert wurde. Meine lieben Freunde, nah und fern im In- und Ausland. Come prima, übersetzt, so wie früher werde ich dich lieben, mein Leben lang werde ich dir mein Leben geben. Es scheint wie ein Traum, dich wiederzusehen, dich zu streicheln, deine Hände in meinen Händen wieder festzuhalten. Soweit die ersten Textzeilen und nun viel Spaß beim Zuhören. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ursprünglich von Toni Dallara gesungen, wurde die Melodie in Italien sehr schnell bekannt und äußerst beliebt. Auch der weltbekannte Italo-Amerikaner, der Sänger und Schauspieler Mario Lanza, nahm das Stück in sein Repertoire auf und interpretierte es unter anderem auch in englischer Sprache. Ja, leider wurde Mario Lanza nur 38 Jahre alt. Ob ich einen weiteren Titel aus Italien präsentieren werde, meine Freunde? Ach, lasst euch einfach überraschen. Ich freue mich jedenfalls sehr auf euren Besuch und bis dahin, da wünsche ich euch was.